Hallo, mein Name ist Fabian. Ich mache gerade eine Ausbildung zum Maschinen- und Anlagenführer bei TRUMPF in Ditzingen. TRUMPF ist ein Technologieunternehmen mit Hauptsitz in Ditzingen. Weltweit arbeiten über 9.600 Mitarbeiter für TRUMPF. Wir sind in 4 verschiedenen Geschäftsfeldern tätig: Werkzeugmaschinen, Lasertechnik, Elektrotechnik und Medizintechnik. Wir sind Technologie- und Marktführer bei Werkzeugmaschinen für die flexible Blechbearbeitung und bei industriellen Lasern. In meiner 2-jährigen Ausbildung durchlaufe ich bis zu 8 verschiedene Abteilungen. Das kann zum Beispiel in der Produktion oder in der Qualitätssicherung sein. In der Qualitätssicherung zum Beispiel prüfe ich externe Bauteile auf ihre Genauigkeit. Eine weitere Abteilung ist die Produktion. Hier drehe oder fräse ich Teile, die dann später in unseren Produkten eingebaut werden. Auch in der Instandhaltung kann ich zum Einsatz kommen. Hier prüfe und repariere ich defekte Maschinen. Zunächst aber bin ich zur Grundausbildung hier bei uns in der Lehrwerkstatt. Hier lerne ich alle nötigen Fertigkeiten, um später bei uns in den Abteilungen tatkräftig unterstützen zu können. Zu meinen Aufgaben gehören je nach Abteilung das Bedienen von Maschinen und Anlagen sowie das Einrichten und Umrichten von Maschinen. Besonders viel Spaß macht mir die Instandhaltung. Nach meiner Ausbildung werde ich voraussichtlich im Produktionsbereich arbeiten. Zur Schule gehe ich auf das berufliche Schulzentrum Bietigheim-Bissingen. Zu meinen Fächern gehören Fachkompetenz, Projektkompetenz, Berufstheorie, Werkstatt, Wirtschaftskunde, Deutsch und Gemeinschaftskunde. Ich habe 1- bis 2-mal die Woche Schule, das ist sehr praktisch, denn so kann ich meine Lerninhalte direkt in der Praxis anwenden. Toll ist, dass wir Azubis auch ins Ausland dürfen, zum Beispiel in die Schweiz oder nach Österreich. Dort werden übrigens unsere Laser- und Biegemaschinen hergestellt. Außerdem haben wir auch Veranstaltungen, wo wir unsere Azubi-Kollegen aus anderen Lehrjahren und Standorten treffen. Das verspricht eine Menge Spaß. Besonders aber gefällt mir, dass ich viele nette und hilfsbereite Kollegen habe. Nach erfolgreichem Abschluss der Ausbildung werden übrigens alle Azubis bei TRUMPF übernommen. Wenn ich gute Leistungen erbringe, kann ich noch 1 Jahr dranhängen und den Abschluss eines Mechanikers erlernen. Na, habe ich euer Interesse geweckt? Dann bewerbt euch online auf unserer Homepage.